Dynamo Dresden, SC Powerball, Anstand 3 zu 1! So eine Woche, bevor wir mit der Mannschaft feiern. Ein großes Dankeschön für unser Brot der gesamten Saison. Ein großes Dankeschön allen links oben im Stadion, allen Jungs und allen Mädels. Ein großes Dankeschön auch den Jungs auf dem Bratessen. Heute haben wir wieder gesehen, dass gemeinsam möglich ist. Es geht nur gemeinsam. Woah! 2001 1 2 1 Vielen Dank.